Hola Gitarristas, hier ist den zweiten Teil von unserem Workshop mit Open String Chords. Und wir hatten ein Stück als Beispiel gesehen, wo so drauf hier kommen, Libertango. Aus sich sind das just drei Klänge, sogenannten Triaden mit einer Bassnote, die statisch bleibt. Und könnt noch eine Note oben drüber dabei, und das sind also Seiten. Der nächste Akkord ist am Anfang just ein Do-Major-Triad. Ja. Und dann spielt ihr aber die La-Seite am Bass dabei, open, und die Mi-Seite auch open, sodass da der ganz interessante La-Minor-Sound gibt. Also mal den nächsten Akkord, den weisen ich ein bisschen mehr im Detail. Den zweiten Akkord ist genau dasselbe, aber einen halben Ton mit Dave rauf gesagt, sodass wir C-Major-Triad tun, auch mit der opener Bassseite am La, und ist die Mi-Seite dabei. Das ist der große Vierteil, das ist relativ einfach zu spielen, mit klingt ganz interessant. Den dritten Akkord wäre Re minor 6. Und alt nächst mit der La-Seite open am Bass, und noch nächst die Mi-Seite. Und den vierten Akkord mal von diesem Teil von der ganzen Progression als just nach einem Zweiklang, ein La minor Diat, und da den auch nächst La-Seite am Bass klar. Und dann so gut C-Seite open und Mi-Seite auch nach open dabei. Das Besondere daran ist, dass die ganze Chord-Action sozusagen auf den Seiten 2, 3 und 4 passiert. Da haben wir die Major Trappen. Das Minor 6, okay, La Minor. Das ist also ganz interessant, das ist ziemlich technisch gesehen ziemlich einfach. Aber wie gesagt, der Sound ist ganz ergiebig und interessant. Wir blenden den mal einfach das als Notation auf den Ekran an. Und ich proposiere, dass ihr daheim mit der Pause-Taste Bild aufreiert. Und dann wirklich, das wäre wichtig, wenn der euch selber gibt, aufschreiben. Holt euch ein bisschen Zeit, schreibt euch genau das auf, was ihr im Ekran seht. Kriegt in so Papier, wo Akkorddiagrammen und noch Notenlinien und sogar Tabulaturlinien auf engem Blatt drauf enthalten sind. Das ist super für uns Gitarristen. Das könnt ihr euch im Internet sicher gehen und dann rausprinten und so viele Seiten fotokopieren, wie ihr braucht. Oder der macht oldschool mit Lineal und Bleistift. Die Akkorden haben ja bestimmte Intervallen. Das ist wichtig, dass ihr das checkt. Wenn ich ähnlich gesagt habe, wir fangen mit einer Do-Major-Triad mit La am Bass an, dann haben wir einfach für Triad selber mal ein Do, mit dem dritten Finger auf der vierten Seite um 10. Bund. Und dann einfach die Trabe ab, mit dem zweiten Finger auf der nächsten Seite um 9. Bund. Und am nächsten Finger auf der C-Seite um 8. Bund. Das ist ein Do-Major. Wenn ich aber die La-Seite dabei ausschlage, dann entsteht, dadurch, dass an der Gamme von Do-Major auf der 6. Stufe La Minor ist, eben die 6. Minor-Stufe, dann entsteht hier der La Minor 7, sogar mit der Mi hier nach der opener Mi-Seite. Dieselbe Intervallstruktur ist beim zweiten Akkord auch da, C über La oder für die angloamerikanische Notation zu respektieren, B over A. Da man ist dieselbe Intervallstruktur, und ist mit dem La am Bass. Mit der Mi-Seite. Das notiert den noch so. Du schreibst den einfach B, also für C, und dann ein schiefer Strich, ein Slash, und dann Bassnote eben dabei, A oder La eben. Dafür heißen die Akkorde noch Slash-Chords. Das hört aber nicht beim Gitarrist von ganz in Rosa zu dienen. Den dritten Akkord ist D minor 6 over A oder Re minor 6 über La. Der geht ein bisschen anders gegraft, du musst vielleicht ein bisschen üben. Da holt er am vierten Finger, um 9. Bund auf der vierten Seite, Note C. Und dann mit dem zweiten Finger auf der nächsten Seite, da muss ich ein bisschen gucken, dass ich das hinkriege. Aber das geht einfach, wenn ich das übt. Ja? Und dann am nächsten Finger nachher um 6. Bund auf der C-Seite. Und nächst La-Seite mit dabei. Mi-Seite. Das gibt auch einen ganz reizvollen Sound an der Progression.
ersten Akkord, den ist einfach, du hältst am dritten Fanger La, auf der vierten Seite, am siebten Bund. Erste Fanger für die erste Minute, den Do, auf der Sol-Seite, auf der dritten Seite. Und dann die La-Seite oben, Si-Seite oben, und Mi-Seite oben. Voilà. Das sind nochmal die ersten 4 Akkorden von Libertango. Ich spiele es 4, wie sie am Stück selber 4 kommen. 1, 2, 3, 4. Der hört, das sind ganz flott interessante Akkorde. Kein, den sich so gut vorstellen, wenn der selber ein bisschen komponiert, dass der so Sachen benutzt, für eigene Kompositionen zu schreiben, vielleicht ein bisschen in einem progressiven Kontext, dann hat er ganz interessant Sound. Das war es für den Workshop mit Open Strings. Bis nächstes Jahr. Hasta la vista!